Sturm, einen frischen steirischen oder eine rösche Mischung, was immer Ihr Herz begehrt, eine frische Breinwurst aus Kirchbach oder sonstige kulinarische Köstlichkeiten. Kommen Sie vorbei, probieren Sie ein bissel durch, genießen Sie das Angebot. Your mom and dad are not in this one. How did it happen? How did it happen? What happened? Yeah. Fahrrad? Nein, nein. No? Motorcycle? No? Ich weiß nicht, wo genau. Aber ich vermute.